Kannst du nicht ein bisschen heben, so richtig herzig? Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin wieder mal da mit meinem Brudi. Hallo, wie heisst du? Cedric. Woo! Und hinten dran ist eine ganz spezielle Person, und zwar die Mutter von der Nati. Wieso hast du so einen Bra? Weil es mich blendet. Genau, wir machen heute das Video, wo ich wieder mal, oder wir beide, absolut keinen Plan haben, was jetzt wird passieren, weil das Video hat meine Mom geplant und ich glaube, es geht um Weihnachtsfragen, irgendwas. Ja, wir wollen herausfinden, wer von euch zwei ist dümmer. Nice! Also, ich habe mir Weihnachtsfragen überlegt, es ist Weihnachtsquiz und es sind genau 24 Fragen, genau wie Kalendertürli für jeden Tag bis zu der Weihnacht. Ich will gar nicht zu viel labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Wie heisst der Schmutzli richtig? Hat der einen Namen? Der hat einen Namen. Klaus. Keine Ahnung, Fritz. Also ich sage den ersten Teil. Samuel. Knecht. Das ist doch kein Name. Jetzt kommt das hinten dran. Keine Ahnung. Knecht. Bums die Bums. Ja, der Anfang stimmt. Rudli. Radagast. Rudi. Ihr wisst es nicht. Knecht. Nein. Er heisst Knecht Ruprecht. Noch nie gehört. Knecht Ruprecht, noch nie gehört. Das sind alle Kommentare. Kann das irgendjemand in den Kommentaren schreiben, dass man das einfach nicht weiss und nicht in der Allgemeinbildung liegt? Von wem ist da die Rede? Wer ist das Männli? Sag, wer kennt's? Gritti Benz! Okay. Oh mein Gott. Das ist, denkt der Gritti Benz. Das ist, denkt der Gritti Benz. Hey, aber ist das nicht das Lied, das du erfunden hast? Nein, das ist von Andrew Bond. Ah. Was haben die Weisen aus dem Morgenland gebracht? Eichel. Gold. Myrrhe und Weihrauch. Ja! Fuck. Wer hat jetzt den Punkt? Du, Gold, Weihrauch. Du hast zwei gesagt, ich habe eins gesagt. Gut. Welches Getränk ist sehr, sehr, sehr wichtig Glühwein. auf einem Weihnachtsmarkt? Glühwein. Ich hätte Punsch gesagt, aber Ja, dann hast geht du schon an gesagt. Sedi. Gut. Yes! Ich suche bei fünftens suche ich ein Adjektiv. O du Fröhliche, o du Selige! Jetzt kommt das dritte. O du Fröhliche, o du Selige. Selige. Weihnachtliche! Nein. Oh du Fröhliche. Irgendetwas Bringende. Oh. Ja, genau. Was bringende? Gnadenbringende. Ja, Sedi, Punkt. Sag's nochmal. Gnadenbringende. Gnadenbringende Weihnachtszeit. Scheiße! Mann! Wem seine Nase leuchtet rot? Rudolf! Ja, Der ist schon entschieden. Der Der ist ist schon Welchen Beruf hat der Josef gehabt? Zimmermann. Bravo, Sedi! Ist das nicht Yes, Jesus sir! gewesen? Beide, glaube Ich glaube, Jesus hat nicht wirklich einen ich. Er ist Beruf Prophet. gehabt, oder so. Ist jetzt- Ja, ich Ah, denke Mann. so. Welches sind die christlichen Symbolfarben von der Weihnachtszeit? Rot und Grün. Sedi, du bist schnell! Scheiße. Ja, es ist Ich einfach. habe eine Chance! Gell, lass mich mal sein! Welche wichtige Person hat das Jahr am 3. Advent Geburtstag? Fucking Michael Jackson. Ich sage, ich verrate noch etwas. Die Person wird 18 am 3. Sedi! Ja, Sedi! Was für wichtige Person. Für mich bist du wichtig. Ja. Welches Lied hat die Mariah Carey? I don't want a lot for Christmas. All I want for Christmas is you. Fuck. Ja, All I Want for Christmas is Falsche You. Lyrics. All I want for Bei welcher Weihnachtsgeschichte gibt es einen bösen Mausekönig? Mausekönig. Einen bösen Mausekönig? Oh, wie heißt der Motherfucker? Nein, du sagst nicht. Der Grinch. Mama, nein, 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 nein. Ein König, der eine Maus ist. Ja, ein Mausekönig. Ein Mausekönig und der ist ganz böse. Und da ist eine schöne Frau, die sich ganz klein verwandelt und geht in die Welt zum Mausekönig. Und dort ist noch jemand anderes. Und das ist die Haupt... Du bist weit daneben. Weit, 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 weit daneben. Ah, Nussknacker! Ja! Ich kenne die Geschichte doch nicht. Heute sind wir richtig dumm. Wie hat der Engel geheissen, wo der Maria... Raphael. Gabriel! Gabriel! Fuck. Aber fast. Wie nennt man die roten Socken in Amerika, die am Schnee... Mistletoe, nein. Nein, Kaminsocken. Oh mein Gott, das wird man wissen. Du darfst einen Anfangsbuchstaben sagen. S. Ja, scheiß Socken. Stock. Fast. Stock Socks. Stockings. Ah, Stockings! Oh mein Gott, ja. gar nicht gewusst. Doch, ich hab doch. Was darf man in England machen, wenn man unter einem Mistelzweig Sich küssen. Ah, du bist einfach viel zu schnell, ich weiss das auch. Eine bekannte Schweizerin, ist eher unter den Teenagern bekannt, heisst Die zu Weihnacht Geborene. Nathalie! Ich! Hättest du es gewusst, dass ich so heisse? Nein. Nein, was hat die Name für eine Bedeutung? Christus ist Dritter. Nein, was? Nein, der geliebte Herrscher heisst sie drin. Wie heisst die Pflanze hinter euch? Weihnachtsstern. Ja. Ich hätte keine Ahnung gehabt. Wer hat in der Weihnachtsgeschichte einem Esel Gesellschaft geleistet? Der Schmutzli. In der Weihnachtsgeschichte. In der Weihnachtsgeschichte? Keine Ahnung von einer Weihnachtsgeschichte. Maria und Josef sind unterwegs. Maria. Jesus! Sie haben doch den Esel parkiert im Stall. Ja. Und wer? Josef? Nein, wer hat ihm die Gesellschaft geleistet? Das war nochmal ein Tier. Eine Kuh, ein Kalb. Ein Schaf. Ein Güppel. Ein Hahn. So keine Ahnung. Was war denn für ein Tier im Stall? Der Esel hat nicht Ein Schäfli hat es doch. Ross. Nein. Geissen. Haben ja keine Ahnung. Es ist ein Tier, ein Name, das schon dort ist. Sag den Anfangsbuchstaben. O. Eule. Ich kann auch. Ah, ein Ochs. Ja, ein Ochs. Ich habe noch nie gehört. Ich kann nicht, aber egal. Was bedeutet Advent? Weihnachtszeit. Also das Wort, was heisst, ist auch mit A. A. Das zweite Buchstabe? An. Anzündungszeit. Nein, ihr wisst es nicht, ihr seid blöd. Also ich sag's euch. Ankunft. Ankunft. Kann man sich nicht denken. Was sind Candy Canes? Ah, die Stangen, Weihnachtsstangen, Schleckstangen, wie heissen die? Die Stöcke, die Zuckerstöcke da. Die. Zuckerstangen. Genau, Zuckerstangen. Was sind ursprünglich Christbaumkugeln am Tannenbaum gewesen? Orange Äpfel. Äpfel. Warum? Ich habe es nachgelesen, also der Baum ist ja, also es hat verschiedene Theorien. Also es könnte sein das Zeichen von der Fruchtbarkeit. Äpfel nicht aufgehängt. Schau jetzt, die Zuschauer rotten sich Eier ab gerade. Es juckt keine Sau, mach weiter. Ist gut, gut. Wer verdirbt das Jahr die Weihnachtszeit und die Adventszeit? Corona! Genau. Okay. Ich glaube, du hast schon wieder gewonnen. Du bist, glaube ich, in jedem Video, wo wir das machen, dümmer. In jedem. Ich habe noch nicht einmal gewonnen, glaube ich. Gewonnen hat mit 11 Punkten Nathalie. Ich hab dich genudelt. Ich hab dich rasiert. Ja, okay, das schon. Und selbstverständlich gibt es jetzt noch einen Preis für unsere Siegerin. Und das wäre das da. Das ist dein Geschenk. Danke. Du darfst es nehmen. Yeah, Lino. Ich würde es auch. So, ich muss sagen, das war es mit dem Video. Ich habe dich wieder mal absolut rasiert. Und ich hoffe, es hat euch gefallen, das Video. Wenn ja, dann kommt mal ein Daumen nach oben. Und ganz wichtig: Abonnieren. Und Glocken aktivieren. Wie machen wir das? Ding dong! Und ich hoffe, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder.